Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kitschwitch. Heute wieder mit einem Hammer Häsli-Rezept. Also ich hoffe es zumindest, weil das ist jetzt wirklich das allererste Mal, wo ich in dieser Form einen Has zubereite. Und ich bin sehr, sehr gespannt, ob das Rezept gut rauskommt, weil ich bin im Internet schauen und es gibt gar nicht so viele Rezepte. Und ja, ich werde jetzt da irgendetwas kreieren, aber ich sage euch, ich spüre es, das wird gut. Als Allererstes machen wir jetzt eine Marinade mit Thymian und Rosmarin, Salz, Pfeffer, Olivenöl und Honig. Ich habe jetzt hier einen Rosmarin-Honig. Man könnte sicher auch Lavendelhonig nehmen, aber ein bisschen etwas mit Speuz gerne. Alles kurz mixen. Das küchenfertige Häsli wird jetzt mit dieser wunderbaren Marinade mariniert, und zwar von Hang, weil wir sind nicht zimperlich. Als Nächstes werden die Häslistücke angebraten. Sauce, Zwiebeln und ein bisschen Rüebli anbräteln und mit Rotwein ablöschen. Nachdem das jetzt ein bisschen reduziert ist, kommen die Küngeli-Teile wieder in den Sod. Jetzt kommt da der Deckel drauf. Und die ganze Chance geht jetzt mal für 2 Stunden bei 90 Grad im Backofen. Das Häsli war jetzt 3 Stunden im Ofen und ich bin so gespannt, wie es wird. Oh mein Gott! Tada! Und jetzt geht's ans Probieren. Mal so ein Stück raus. Ganz, ganz etwas Zartes, etwas Feines. So fein und man schmeckt wirklich den Honig ganz, ganz leicht raus. Also wenn ihr mal ein Küngeli macht, macht es im Fall so. Es ist wirklich super, mega fein. Hat relativ eine lange Backzeit, aber währenddem könnt ihr zum Beispiel Spätzle machen oder irgendwie, weiss nicht was für eine Beilage. Ich werde Spätzle dazu servieren und ich muss wirklich sagen, ich habe das Häsli unterschätzt, muss ich ganz ehrlich sagen, ganz, ganz feines Fleisch. Probiert es selber aus. Hoppla Schorsch. Also, und ich würde sagen, bis gleich. Tschüss zusammen!